online. Das heißt, mir könne weiterspiele. Questlog. Also Kisten. Catching. Wieder. Me temo que no está invitado. Einmal bitte Mund halten. ¡Vete ya! Ach, komm. Wo ist die Ecke? Was ist denn los? Ach Gott. I'm begging, good sir. Yeah, I need one, bro. Alter, hier. So. Do wär ich schon bei Kisten. Und das jetzt alle. Du suchst noch. Das ist die Spezi. War doch noch irgendwo noch einer. Wahnsinn. Das hat so semimäßig funktioniert, aber nimmer. Ja, extra kaputt. Da müssen wir rein. Aber davor müssen wir da rein. Da sind noch Kisten. Kisten looten. Kisten looten. Moin. Bitte. Was, da müssen wir da wieder öffnen. Also, ja, zwei Spezien, die wir wieder haben. Also, jetzt komm. Ja, okay. Workshop. Ja. Jetzt gehn mer. Do muss jo fast irgendwie e Musi eischalten. Irgendwie laaft do zwischendrin gar kee Musi net. Irgendwie kann ma eistellen. Also Kisten. Is do unten drin. Also nix los. Irgendwie. Also, do is jo kee besonders, also, do is nix zum Sehn. Ja, do geht's aa net mehr. Also der hat zwei gschloffe. So. Schlofe mer do weiter. Wie kemmen mer zu der Kist? Dann halt net. Ja, was is denn? Jetzt aa net zwei. Ja, keine Ahnung. Schnellreise aus Sperrgebiet geht net. Ah, net. Ich weiß, dass es wunderschön is, du musst mir's net nochmal zeigen, aber ich dät gern eihupfen. Ja. Lauf, Edward, lauf. Lauf, lauf, lauf. Du musst mir net sagen, so müssen mer die Liedl sagen. Oh. Ja, ich hab nix gehört. Los, los, denk ich mal, net stören. Oiga, no había necesidad de eso. Also bitte. Darf ich jetzt? Wo dust denn aus? Danke. Está bastante. So, so is es richtig. Qué tipo tan extraño. Nein. Nee, ich bin doch noch net bereit. Komm, spawn wieder. Dann halt net. Dann holen wir uns das. Und das nochmal kurz. Lauf, Edward, lauf. Did he really? Das is noch mehr Aussichtspunkt. Basílica Menor de San Francisco de Asís. Is klar. Edward, auf geht's. Auf geht's, du Edmar. Jetzt wird's dann aber wirklich langsam die Zeit, dass wir mal ein Schiff kriegen. Weiter geht's. 5 von 9. Eres muy impertinente, ten cuidado. Vielleicht ist da etwas in den Taschen. Hier ist etwas markiert. Die Schrottpforte von Havanna. Bitte in einer Reihe bleiben. Nicht drängeln. Merci. Die Truhe sollte da hinten vergraben sein. Wo sollte... Nought for ye here, man. Off with you. Wo habe ich diesen Ort nur schon mal gesehen? What's got your cock? Jetzt komm bitte. Na. Na. Ja, ich muss da nochmal weiter. Ey, komm, na. Got you in my sights. You're finished! Push him back! Take your hit! Oh, aye, you're late! I'll cut you up! Oh, komm. So is richtig. Jetzt. Split you in twain! Ach, komm. Wie viel han denn des? Schön anzusehen. Ja. Es usted un canalla y un impertinente. Edward! Abschiedsgeschenk eines Vaters an seinen Sohn. Wunderbare Überraschung. Komm, trink mit mir. Pour me, eh? Oh, I'll not forget. Gott straft mich mit diesem Almosen. 1000 Real für diese Karten. Was ist das? 100 Pfund bestenfalls? Wie soll ein Mann in diesen Zeiten denn nur reich werden, wenn Geizhälse wie Torres die Welt regieren? Habt ihr je auf einer Plantage gearbeitet? Weißt du, was ich denke? Ich würde gern das Observatorium sehen, von dem der Gouverneur sprach. Er sagte, es sei ein Apparat, der die Leute verfolgt und verrät, wo sie waren. So eine lachhafte Idee. Stellt euch vor, mein Weib hätte sowas gegen mich in der Hand. Stell dir vor, was ein solches Ding wert wäre. Verkauf es an den rechten Mann und ich wäre der reichste Pirat, Freibeuter der ganzen Karibik. Ich komme wieder, Bonnet. Da ist ein Weiser in diesem Haus, mit dem ich reden muss. Unter vier Augen. Ich möcht Schifferl fahren. Du hättest mir mehr bezahlen sollen, Torres. Ducasse erwähnte ein Gefängnis. Zeit, es zu finden. Zur Befreiung des Weisen fehlt mir ein Schlüssel. Nein, nein, nein. da hat mich nochmal einer gesehen. Der Wächter im Wachturm wirkt sehr aufmerksam. Malditos años. ¿Me han ascendido? No. Solo más rondas, más guardias y el mismo salario miserable. Bitte steh mir auf. Tschüss. So, weiter geht's. Sitzen bleiben. Des is aa okay. Vor allem überlegen, wo ich hin muss. Abend. Irgendwie wieder zwo. Na, links nochmal. Die armen Teufel in Ketten haben ihre Ohren verloren. Boah. Hat damit besser ausgeschaut. Grüß dich. Looten, looten, looten. Einer. el carcelero? ¿A esta hora? Nada bueno. ¿Carcelero? Das heißt Aufseher. El carcelero ha pedido que todos los hombres se reúnan en el patio. ¿Por qué? ¿Es por el prisionero? No lo sé. Debemos darnos prisa. Alle Wachen, es bleibt do einfach stehe, oder wie? Okay, du magst net. ¡Muévete y acabas con... Is des net dei Mann? Sois unos cachorros tan torpes como la perra que os parió. Una tarea sencilla y la habéis cagado. Me encantaría pasar esta espada herrumbrosa por vuestras gargantas imberbes. Pero aún debemos arreglar este desastre. ¡Fuera de mi vista! ¡Largo! Antes de que cambie de idea. ¡Sí, señor! Sí, señore. Ach, komm. Komm, bitte, Kiste. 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 So. Hammer des aa noch. Un Chat, wie gfallt eich des Spiel bisher? Des is einfach nur Nostalgie. Mit e bissel besserer Grafik, awwer ich glaab, des Alte hot mi trotzdem noch. Weil's einfach die alte Grafik quasi is. Okay, passt. Año tras año buscamos los engendros más necios y les calzamos el uniforme. Ich wette, Roberts sitzt hinter der Tür, in die dieser Schlüssel passt. Die Richtung is gut. Ja. Die will scho keiner finden. Is der Aufseher? Du bist schon net vermisst. Un du aa net. Nein! Ja, ja. Jesses. Was ist hier passiert? ¡Basta ya! Wie ist dein wahrer Name, Schurke? Ich bin Captain Leckmich. Rien qu'un pauvre paysan. Wo ist der Weise? Hast du ihn befreit? Ich hatte nichts damit zu tun, so sehr ich es auch wünschte. Bringt ihn zum Hafen. Schickt ihn mit der Schatzflotte nach Sevilla. Wartet noch! Ich hab euch doch eure Schätze gebracht! Das stimmt, ja. Doch dafür nahmst du uns Duncan Walpole. Edward? Ahoi, Täubchen. Wie geht es dir? Nicht schlimmer. Nur eine leichte Übelkeit, die nicht vergeht. Warst du etwa wieder im Pub? Ich hatte nur ein Glas, um etwas Geld zu sparen, um dir das hier mitbringen zu können. Ist das Schokolade? Ei, aus Amerika. Ich habe sie selbst angerührt. Na los, koste sie. Täubchen, als Freibeuter werde ich alles Mögliche in der neuen Welt finden. Ganz Bristol wird über uns reden. Und? Tut es gut, wie eine Gräfin zu trinken? Edward, mein Vater ist ein Händler. Ich habe schon vorher Schokolade getrunken. Hast du? Du etwa nicht? Nein. Dann probier mal. Boah. Das ist gut. Den Rest gönnen wir uns nach dem Essen. Oh. Danke, Schatz. Das war sehr aufmerksam von dir. Jetzt hast du's gehört. La cena. Cómetela rápido. Hast du Hunger? Und wie ist dein Plan, Kumpel? Eine Waffe finden und ein Schiff stehlen. Soldaten! Unglücksraben. Ich hab die Wache da vorn mit unseren Waffen gesehen. Mir nach. Que Dios nos ayude. No me gusta la pinta de esa tormenta que se... ¡Estás muerto! Okay, das war jetzt. Gut gemacht. Wenigstens haben wir so eine Chance. Ich werde hier nicht sterben. Moin. Tschüss. Wir stehlen eine Brigg. Nimm, was du brauchst. Eine Minute. Es sind viele Gefangene auf den Schiffen. Befreie sie und sie segeln mit uns, keine Frage. Also das ist der Plan? Wir befreien Männer und suchen ein schnelles Schiff für die Flucht? Da ist eine Brigg in der Flotte. Ich mach mich auf den Weg. Nö, komm, bitte. Na. Ach. Alter, ich bin der schlechteste Assassine, den's gibt. Das is der Wahnsinn. Und du bist aber nur blind. ¡Vamos! ¡Ja! ¡No te escaparás! So, dann jetzt mal looten. Danke. Die Sache hat einen Haken. Du musst mit mir segeln. Dafür folge ich dir in die Hölle, Mann. Está retrasando. Ya deberíamos haber hecho la mitad de la ruta a las Bermudas. Oro, plata, jade, tabaco, lo que se te ocurra. ¿Y agua qué? O comida. Me preocupa más mi estómago que las arcas del rey. Zap, zap. Hoppla. Das wollt ich eigentlich vermeiden. Aber das is natürlich kein Problem für mich. Na los, Leute. Wenn wir heute ertrinken, dann sicher nicht hier. Weiter geht's. Ach komm. ¡Únete a sus antepasados! Brauchst mir jetzt net. Ach, komm. Jetzt wer ich langsam sauer, gell? Warum funktioniert das scheiß Parieren dabei net? Jetzt halt. Niederschlagen. Jetzt halt. Danke. Da ist eine Brigg in der Nähe, die nur auf uns wartet. Weiter geht's. Nit! Ja. Spring halt einfach auf den anderen Masten um mich. Is ja net so viel verlangt. ¡Ahora, atacad! ¡Vuelve aquí! ¡Maldita sea! ¡Allí está! ¡A por él! ¡Maldito canalla! ¡Allá va una granada! Fangen wir wieder von vorne, ha? Doch net. Gibt's aber auch net. Davor hast du doch auch festgehalten. Ich schwör das. Also, der 3 Zentimeter Vorsprung, auf den hast du noch müssen, oder wie? Ach, verarsch mich net. So. Nein. Du hättest einfach auf das Holz springen können. Oh, noch Müll. Ja, ich sag einfach nix mehr. Hierher kommt. ¡A la carga! ¡Venga! ¡No bajéis el ritmo! Ey. Ach komm. Bewusst. La mejor diversión. Ja, Oida. Du Fettsack, du. Ich muss ehrlich sagen, langsam krieg ich Hunger. ir a lo más alto. Du hast recht. So. ¡Deja de retorcerte, pirata! Minuten. Die kennen wir. Wir gehen an Deck. Seid bereit. Stürzen wir den Kapitän und nehmen uns sein Schiff. Nein, i hätt Attentat mache kenne. Ach Gott. Alle an Bord, Leute! Singen könnt ihr bei eurem Begräbnis, ihr Hafendirnen. Da kommt ein rauer Wind. Er hat recht. Ihr lichtet den Anker und der Rest, ein Teil zum Fockmast, ihr geht zum Hauptmast. Wir entkommen diesem Hurrikan. Hier darf man eigentlich Schifferl fahren. Befiehl, was dir sinnvoll erscheint, Mann. Wir sitzen in der Klemme hier. Die wissen, was zu tun ist. Die bringen uns heim. Passt auf diese Galeonen auf, dass sie uns keinen Ärger machen. Keine Angst, zu langsam für das Wetter. Vorsicht, Mann! Ich sehe sie. Die See will uns verschlingen. Riesenbrecher rollt an von Steuerbord! Riesenbrecher. Achtung! Ach Gott. Wasserhose! Und fahr dieses Ding! Kommst du her? So, jetzt bist du weg. Du bist der Wahnsinn. Gibt's eine Muse? Insel. Land in Sicht! Im Osten! Das ist unser Kurs. Jo. Beim Klabautermann! Wir leben! Was für ein Chaos, Herrgott! Bei Gott, da haben wir dem Tod noch mal ein Schnippchen geschlagen. Ich bin Edward. Hab vielen Dank für deine Hilfe. Adewale. Warst du schon mal in Nassau, Adewale? Noch nicht. Bei Gott, sie hat gut eingesteckt, oder? Ich glaube, ich behalte sie. Alle Mann nach achtern! Wir nehmen die Gute mit heim! Jetzt weiß ich es, Ade. Ich nenne sie Jackdaw. Nach einem listigen Vogel aus meiner Kindheit in Swansea. Ein diebisches Geschöpf, nicht? Hab ich dich etwa verstimmt, als ich mir die Brigg genommen hab? An diese Art von Verstimmung habe ich mich gewöhnt, wenn ich mit Männern segle, die so bleich sind. Es stimmt. Die meisten würden dich nicht als Captain akzeptieren. Nun, welcher Posten könnte dieses Unrecht aufwiegen? Ich werde Quartiermeister. Nicht weniger. Nun gut. Und als Quartiermeister, hast du da einen Rat für deinen ungeübten Captain? Ruhe und ein Mahl wären gut vor Nassau. Etwas Trinkwasser sowie Reparaturen und Proviant. Vernünftig, Sir. Jagen wir also. Finden wir einen passenden Ankerplatz. Alle Mann! Ich habe im Frachtraum ein paar Dinge gefunden. Pulver und einige Pistolen. Wenn möglich, fertige ich einen zweiten Holster an. Das wäre ein Anfang. Findest du das lustig? Können wir einen Moment über den Zustand des Schiffes reden? Gibt's Probleme? Heute früh habe ich mir das Kanonendeck angesehen und traute meinen Augen nicht. Ein Haufen Zündeisen gestapelt wie Zunder. Sowie eine Lunte, die tatsächlich noch brannte. Herrgott. Direkt daneben zwei Fässer Schießpulver. Näher als ein Mann seinem Weib. Die beim ersten Funken in die Luft gehen. Wir werden es ordentlich verstauen. Und die Kanonen könnten wir gleich wegwerfen. Verstopfte Zündlöcher überall. Die Läufe setzen Rost an. Die Ladestöcke gerupft wie Hühner. Und die Zündschnüre so verrottet, dass sie als Nägel taugen. Auf den Punkt gebracht: Wir brauchen gute Ausrüstung, die gut in Schuss ist. Wir können nicht jede Schlacht mit Glück und Geschrei gewinnen. Also kümmere dich ruhig um deine eigenen Waffen, solange du darüber nicht die Jackdaw vergisst. Nun wohl wahr. Wir werden dafür sorgen, dass Schiff und Mannschaft in gutem Zustand bleiben. Dafür brauchen wir einen richtigen Schiffbauer. Wir sollten nach einem Ausschau halten. Abaco Island ist nicht weit. An der Küste könnten wir Proviant aufnehmen. Dort scheint ein Lager zu sein. Da sollten wir vor Anker gehen. Ei. Obacht, Leute! Bleibt wachsam und rechnet mit Ärger! Gut vertäut! Captain Ausbots! Mal sehen, was wir finden. Zwei Tote. Etwas hat sie zerfleischt. Der Fisch ist angeknabbert. Spuren. Kleiner als von einem Jaguar. Was de? Armer Kerl. Hat er vielleicht was dabei? Mehr Schätze? Na klar. Eine Flaschenpost. Boah, das les ich aber net nochmal jetzt komplett durch. Sorry, aber. So. So, is a Kisten. Das war's. Do is noch ebbes. Wart, do müssen ma wieder. Na. Komm. So, meine lieben Freundinnen und Freunde. Wie schaut's aus bei euch? Wie gfallt eink das Spiel aktuell? Oder wie war enker Tag? So. Mal schauen, ob's du. Die Kisten sind unberührt. Hier gibt es Ozelots. Ihre Felle würden ein gutes Holster abgeben. Ich kümmere mich um die Ozelots. Lass die Crew die Vorräte auf die Jackdaw laden. Ozelot. Die Ozelots haben dort ihr Nest gebaut. Ach, komm. Na. Ja, ist doch gut. Ach Gott. So seine Kackviecher da. Ich brauche mehr davon. Das sollte für ein Holster reichen. Kaninchenpelz. Die Crew hat ihren Proviant und ich habe meinen Holster. Ja. Edward Kennedys Kleidung. Erhöht die erhaltenen tierischen Produkte beim Häuten von Tieren. Also das hätt ich vielleicht e paar Minuten früher gebraucht. Also. Wir haben genug Proviant für Nassau. Da sollten alte Kameraden sein. Okay, schwimmen. Ahoi, Captain. Gefunden, was du brauchst? Zwischen Brauchen und Wollen liegen Ozeane, Freund. Doch ich habe einen zweiten Holster angefertigt. Nun brauche ich nur noch eine Pistole, die ihn füllt. Hier. Aus dem Frachtraum, wie du sagtest. Wohl eher ein Blasrohr. Doch gut genug. Nun, alle ausgeruht? Oder sollen wir noch länger trödeln? Lichten wir Anker. Ich glaube, die Crew dürstet nach Zivilisation. Es gibt keine Zivilisation in Nassau. Aber es ist ein guter Ort, um seinen Durst zu löschen. Au, au. Alle Segel reffen! Allen Anker! Kein Tirol. Gib mir jeden Zoll Segel. For we've received orders for to sail for old England, and we may never see you. Singt was anderes. Old Billy Riley was a dancing master. Old Billy Riley, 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 master of a drover. Oh, all right, lads. Where am I to go, me tight? Where am I to go? Hey, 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 I roll and go. Oh, where am I to go, me tight? Oh, where am I to go? For I'm a young... Singt ein neues Lied. Down to Trinidad to see Sally Brown, boys. Row, boys, row, boys, row. Down to Trinidad to see Sally Brown, boys. Lovely on the foreyard, she's lovely down below, boys. Row, boys, row, boys. Runter das Ding! Lovely 'cause she loves me, that's all. Bahrt euch ein... Ja. Nassau, Bahamas. Na los, Captain Kielbock! Sag mir, ich stehe unter Arrest! Sag es! Deine Brüder? Flieg davon, Bürschchen! Zurück zu deinem Herrn! Ei. Ich war mit ihnen auf Kaperfahrt, bis der Krieg beendet war. Ich seh dich an Land. Im Old Avery werden bekannte Gesichter sein. Die Jungs sind zwar Rüpel, aber trotzdem Freunde. Es wird gut tun, sie wiederzusehen. Und vielleicht finden wir ein paar fähige Leute für unsere Crew. Aye, Captain. Wir brauchen mehr Hände. Hier bist du also zu Hause? Nicht wirklich. Aber Nassau ist der einzige Ort auf der Welt, an dem ein Pirat frei leben kann. Und die Schurken hier sind ein würdiger Umgang. Sie werden Ärger im Avery machen, das steht fest. Ich komme wieder. Hörst du? Ei, mit den gleichen Manieren, nehme ich an. Na, die Visage hat man lange nicht mehr gesehen. Deine Freunde haben ohne dich angefangen. Bei Gott, was sehen meine trüben Augen? Komm her, trink mit uns. Guten Morgen. Ahoi, Kenway. Wer ist das? Adewale, Quartiermeister der Jackdaw. Jackdaw. Du hast deine Brigg nach einem lausigen Vogel getauft? Ade, diese Herren sind der größte Teil unserer wachsenden Konföderation hier. Ed Thatch, Ben Hornigold, James Kidd. Du lässt ihn eine Muskete tragen? Frieden, Ben. Ade rettete mein Leben. Und nun suchen wir nach einer Crew, um mein Schiff zu bemannen. Nun, es gibt zahlreiche fähige Männer. Doch sei vorsichtig. Vor 2 Wochen kam eine Schiffsladung englischer Seeleute an und führt sich nun auf, als würde ihnen hier alles gehören. Gut. Vielleicht kann ich wen anheuern. Schick alle Männer, die du findest, zur Jackdaw. Gib ihnen Arbeit. Danke, Ade. Hab ich recht gehört? Edward Kenway kommandiert ein eigenes Schiff? Ei, und er braucht eine Crew. Vielleicht kannst du ihm ja dabei helfen. Wenn du Seeleute suchst, die gibt es überall in Nassau. Aber die Rotröcke bringen jeden, den sie kriegen, an den Galgen. Ei, ich rette sie vom Galgen und biete ihnen einen Platz an. Tja, hier gibt es gleich ein paar, die der Rettung bedürfen. Nimm deine Pfoten weg! Hilfe! Die knüpfen mich auf! Die Kerle meinten, sie segeln für King George. Was für ein komischer Name für einen Captain. Nun, ich bin Captain und suche eine Crew. Wir sammeln uns im Aviary. Ei. Du findest noch mehr Männer auf dem Marktplatz, falls sie nicht schon gehängt wurden. Kannst bei de Händ wieder runner da, gell? Is klar. Passt. Also. So. Sin eigentlich Drops aktiviert? Weiß ich gar net. Nein. Ja, weil ich gar nix kann, gell? Guck einfach weiter umeinander. Jo, Drops sin aktiviert. Schaut ma dann. Also man muss einmal zappen. Dann kriegt man den. Okay. Ah, ich bin noch net bereit gewesen. Drunken Sailor. Das is fertig, oder? General Store. Feine Handarbeit. Was habt ihr gedacht? Kaufen wir so. Zielgeschwindigkeit. 800. Rentiert sich net. Danke für das Geschäft. Bitte. 1000 Reales. Nimm es oder geh mir aus der Sonne. Mit meinem Gold könnte ich es zweimal kaufen. Was? Mach los! Nimm deine schmutzige... Also das war Kollateralschaden. Moment. Dieses Schmuckstück ist gefälscht. Es gibt wahrlich keine Ehre unter Dieben. Diesen Schurken, der hier vor euch steht, muss ich nicht vorstellen. Nach dem Gesetz. Das mit dem Parieren, das müssen wir echt noch üben, gell? Du hast mein Leben gerettet. Vielen Dank. Kenway, kommt schnell. Soldaten haben einen Mann in Eisen gelegt und wollen ihn hängen. Nix da. Was sollen wir tun, Elizabeth? Man wird mich als Pirat hängen, wenn diese Soldaten mich schnappen. Sei standhaft und schlag sie in die Flucht. An den Händen dieses Piraten klebt das Blut vieler Unschuldiger. Zu vieler. Im Namen Seiner Majestät ergeht. Da sind noch mehr! Du da! Verschwinde! Das werde ich sicher nicht. So schaut's aus. Die Jackdaw wird voller. Sind ein paar lahme Enten dabei, aber Ade bringt sie schon auf Trab. Ade, Ade. He'll break his neck. Lauf. Lauf. Was ist geschehen, Mann? Ich sah einen Haufen Männer in den Farben des Königs paradieren. Dieser preußische Emporkömmling schickt uns Randy Dandy, oh. Sagt, wir hätten hier nichts zu suchen. Ach, so ein Blödsinn ist das. Ich bin jetzt schon seit über einem Jahr hier. Okay, das muss ich jetzt nicht verstehen, aber okay, ja. Was soll denn all das Jammern und Stöhnen? Ist etwas passiert? Soldaten kamen, das ist passiert. Vom König höchstpersönlich. Da ist er. Gut gemacht, Edward. Deine Jackdaw ist voll bemannt. Und die Briten haben gelernt, wie der Hase in Nassau läuft. Wir hätten ihnen die Schlinge umlegen können für ein großes Spektakel. Ha! Alles klar. Diese Flasche. Willst du sie als Trophäe behalten, Anne? Ei, weg mit dir. Dich heben wir uns für eine richtige Feier auf. Nun segelst du sicher dorthin, wo fette Beute wartet. Kennst du einen Ort namens Observatorium? Ei, eine alte Legende, wie El Dorado oder dieser Jungbrunnen. Was hast du gehört? Es ist wohl ein Tempel oder ein Grab mit irgendeiner Art Schatz darin. Sieh mal, das ist es. Rotz. Dann sind dir Märchen also lieber als Gold, oder? Es ist mehr wert als Gold, Thatch. 10.000 Mal mehr als alles, was wir von spanischen Schiffen erbeuten. Den König berauben, um Arme zu speisen, das ist unser täglich Brot hier. Das ist keine Beute, sondern Fantasie. Is he a tumbler of some sort? What a scene! Finish him off! Du Teufel! Ich schlag deinen Schädel ein! Alles klar. Oha. Ja, komm, ein bissel noch und dann tun wir mal was anderes. Morgen, Kenway. Gar keine so üble Zunderbüchse hast du da. Du bist ein wenig grün, Hornigold. Ist es Neid? Weil meine größer ist? Nein, muss dieser jamaikanische Knaster sein. Das spanische Zeug ist mir lieber. So, nun hast du also deine eigene Brigg. Fein. Ich werde dir zeigen, wie man sie richtig segelt. Und wie man ordentliche Prisen einfährt. Thatch, wir treffen euch am alten Fischerdorf. Aye. Wo ist dein Steuermann, Kenway? Ich steuere meine Schiffe gern selbst, Benn. Es hält mich wach. Aber. Oh, speichert ma jetzt einmal. Wie es da weitergeht. Also für enk auf Deutsch geht's ja natürlich gleich weiter. Normalerweise. Ja. Also, wir gehen auf jeden Fall heut später, so auf die Nacht, gehen wir nochmal live. Entweder beim Krüger, vielleicht ist Saskia da, vielleicht spielt sie mit uns, vielleicht ist der Krüger auch mal wieder da. Und unterhalten wir uns einfach ein wenig. Vielleicht spielen wir natürlich Assassin's Creed weiter. Ich danke euch fürs Zuschauen. Jetzt haben wir mal schon die ersten 3 Stunden haben wir jetzt mal schon gespielt. Also vom Spiel her selber ist einfach geil. Man kann einfach nichts anderes sagen. Wir sehen uns auf jeden Fall wahrscheinlich heute Abend wieder, weil wir natürlich demnächst weiterspielen und wieder streamen. Aber jetzt machen wir erstmal noch ein wenig Pause. Es ist Viertel über 5. Ich hab noch ein paar Sachen zum tun und wir sehen uns später.